In unserer heutigen Lyric-Lesung I Kissed a Girl von Kate Perry Ich hatte das nie so geplant, war nicht meine Absicht. Ich wurde so mutig, Rink in der Hand, verlor meinen Verstand. Das ist nicht, woran ich gewöhnt bin. Ich will dich nur anprobieren. Ich bin neugierig, denn du hast meine Aufmerksamkeit erwegt. Ich habe ein Mädchen geküsst und es hat mir gefallen, der Geschmack ihres Kirsch-Lavellos. Ich habe ein Mädchen geküsst, nur um es auszuprobieren. Ich hoffe, mein Freund hat nichts dagegen. Es fühlte sich so falsch an. Es fühlte sich so richtig an. Heißt nicht, dass ich mich heute Abend verliebt habe. Ich habe ein Mädchen geküsst und es hat mir gefallen. Es hat mir gefallen. Nein, ich kenne nicht einmal deinen Namen. Es spielt keine Rolle. Du bist mein Versuchsfeld, einfach menschliche Natur. Brave Mädchen machen sowas nicht. Sollten sich nicht so benehmen. Mein Kopf ist so verwirrt. Es ist schwer, auf ihn zu hören. Ich habe ein Mädchen geküsst und es hat mir gefallen, der Geschmack ihres Kirsch-Lavellos. Ich habe ein Mädchen geküsst, nur um es auszuprobieren. Ich hoffe, mein Freund hat nichts dagegen. Es fühlte sich so falsch an. Es fühlte sich so richtig an. Heißt nicht, dass ich mich heute Abend verliebt habe. Ich habe ein Mädchen geküsst und es hat mir gefallen. Es hat mir gefallen. Wir Mädchen sind so magisch. Weiche Haut, rote Lippen. So zum Küssen einladend. Schwer zu widerstehen. So zum Berühren einladend. So gut an es abzulehnen. Es ist keine große Sache. Es ist unschuldig. Ich habe ein Mädchen geküsst. Und es hat mir gefallen. Der Geschmack ihres Kirsch-Lavellos. Ich habe ein Mädchen geküsst, nur um es auszuprobieren. Ich hoffe, mein Freund hat nichts dagegen. Es fühlte sich so falsch an. Es fühlte sich so richtig an. Heißt nicht, dass ich mich heute Abend verliebt habe. Ich habe ein Mädchen geküsst. Und es hat mir gefallen. Es hat mir gefallen. Ich ja nicht gesteig bin. Ich ja nicht gesteig bin. Na, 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 na.